Das Muster kommt so aus, dass ihr immer eine Maschenanzahl braucht, teilbar durch 18 plus 3 plus 1. Kommen wir zur Reihe 1. Anfänger sollten sich am besten 2 Maschenmarkierer hinzunehmen und die Anfang- und Endmasche immer markieren, da sich das Ganze manchmal verdreht und ihr so besser wisst, wo ihr einstechen müsst. In die erste Masche kommt eine feste Masche. Danach folgen nochmal 2 feste Maschen. Sodass wir insgesamt 3 feste Maschen haben. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und in die vierte eine feste Masche, fünfte eine feste Masche und sechste eine feste Masche. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und wieder in die 3 darauf folgenden Maschen jeweils eine feste Masche häkeln. Und so nun bis zum Ende. Und dann müsstet ihr auch so auskommen, dass ihr in die letzten 3 Maschen eure 3 festen Maschen häkelt. Das war Reihe 1. Kommen wir zur Reihe 2. Eine Wendeluftmasche und in die erste Masche eine feste Masche. 3 Luftmaschen und eine feste Masche zum Fixieren des Fadens um die Kette herum. Die könnt ihr dann schön zur Seite ziehen. Und jetzt wird es wahrscheinlich für den einen oder anderen etwas ungewohnt werden. Ihr zieht die Schlaufe hoch auf ungefähr eine Stäbchenhöhe. Dann haltet ihr die Schlaufe mit dem Daumen fest, dass ihr sie nicht wieder klein macht. Geht um die Kette herum, holt den Faden hoch und mascht eine Luftmasche direkt an der Kette ab und zieht den Faden hoch. Schlaufen festhalten, um die Kette herum, Faden holen, eine Luftmasche, Faden hochziehen. Festhalten, um die Kette herum, Faden holen, eine Luftmasche, Faden hochziehen. Und insgesamt brauchen wir 7 Schlaufen auf der Nadel. Faden holen, Luftmasche, hochziehen. Schlaufe festhalten, um die Kette herum, eine Luftmasche, Schlaufe hochziehen. Und ein letztes Mal noch, Schlaufen festhalten, Faden holen, Luftmasche, hochziehen. So, und wenn ihr dann die 7 Schlaufen auf der Nadel habt, könnt ihr ganz vorsichtig die Nadel herausziehen und in die letzte Schlaufe hinein diese wieder zusammenziehen und 3 Luftmaschen häkeln. Danach geht ihr in den nächsten Bogen rüber, häkelt eine feste Masche wieder zum Fixieren, Schlaufe auf Stäbchenhöhe hochziehen, mit dem Daumen festhalten, um die Kette herum, Luftmasche, Schlaufe hochziehen, festhalten, um die Kette herum, Faden holen, Luftmasche, hochziehen, festhalten, um die Kette herum, Faden holen, Luftmasche, hochziehen. Und das auch wieder so lange, bis ihr 7 Schlaufen auf der Nadel habt. Nachdem ihr dann 7 Schlaufen auf der Nadel habt, wieder vorsichtig die Nadel entfernen. In die letzte Schlaufe, die könnt ihr dann wieder klein machen, der Nadel anpassen, 3 Luftmaschen. Rüber zum nächsten Bogen, eine feste Masche. Schlaufe wieder hochziehen, mit dem Daumen festhalten und dann geht es wieder los. Faden holen, Luftmasche, hochziehen,
Festhalten, Faden holen, Luftmasche, hochziehen. Festhalten, Faden holen, Luftmasche, hochziehen. Nachdem ihr dann wieder 7 Schlaufen habt, Nadel vorsichtig rausziehen, in die letzte Schlaufe reingehen, klein machen, 3 Luftmaschen und so nun bis zum Ende. Und dann am Ende, nachdem ihr die letzten Schlaufen gehäkelt habt, 3 Luftmaschen und am Ende in die letzte Masche eine feste Masche. Das war Reihe 2. Kommen wir zur Reihe 3. Eine Luftmasche und wieder in die erste Masche eine feste Masche. Und nun geht es direkt los. Ihr nehmt die erste Schlaufe, holt den Faden durch und mascht eine feste Masche ab. Zweite Schlaufe, Faden holen, eine feste Masche. Dritte Schlaufe, Faden holen, eine feste Masche. 3 Luftmaschen und nun die letzten 3 Schlaufen, jeweils mit einer festen Masche behäkeln. Dann direkt rüber zu den nächsten Schlaufen. Die ersten 3 Schlaufen mit jeweils einer festen Masche behäkeln. Drei Luftmaschen und die letzten 3 Schlaufen mit jeweils einer festen Masche behäkeln. Direkt wieder rüber zu den nächsten Schlaufen. Die ersten 3. Drei Luftmaschen und die letzten 3. Und so nun die restliche Reihe. Am Ende der Reihe, so wie am Anfang, direkt eine feste Masche in die letzte Masche. Und das war Reihe 3 des Musters. Kommen wir zur Reihe 4. Nun verschieben wir die Bögen. Da müsst ihr euch merken, dass ihr mit 6 Luftmaschen anfangt. 3 für ein Stäbchen und 3 als Luftmasche für den Bogen. Dann geht ihr in den Bogen, in die Mitte und häkelt dort eure 3 festen Maschen. 3 Luftmaschen, rüber in den nächsten Bogen, 3 feste Maschen. 3 Luftmaschen, rüber in den nächsten Bogen, 3 feste Maschen. Und so nun bis zum reinen Ende. Und wenn ihr am Ende der Reihe angekommen seid, müssen wir in etwa das gleiche wie am Anfang erstellen. Und das machen wir, indem wir 3 Luftmaschen häkeln und in die letzte Masche ein Stäbchen häkeln. Das war Reihe 4 und somit die erste Reihe, um die Bögen nach innen zu versetzen. Reihe 5. Nun kommen die Schlaufen. Dazu
beginnen wir mit 3 Luftmaschen und häkeln um die erste Kette direkt am Anfang eine feste Masche. Dann habt ihr so ein kleines Zipfelchen hier nur am Rand. Danach die Schlaufe wieder auf Stäbchenhöhe festhalten und um die Kette herum Luftmasche hochziehen. Um die Kette herum Luftmasche hochziehen. Um die Kette herum Luftmasche hochziehen, bis ihr 4 Schlaufen habt, denn hier brauchen wir nur einen halben Fächer. Nadel rausziehen, in die letzte reingehen, 3 Luftmaschen. Dann zwischen die Bögen der Vorreihe gehen, eine feste Masche. Schlaufe hochziehen und ab hier insgesamt 7 Schlaufen auf die Nadel bringen. Festhalten, um die Kette herum, Luftmasche hochziehen. Nadel rausziehen, in die letzte wieder hinein, zusammenziehen und 3 Luftmaschen häkeln. Auch hier wieder darauf achten, zwischen die beiden Bögen der Vorreihe um die Kette herum eine feste Masche zum Fixieren, auf Stäbchenhöhe ziehen, festhalten und wieder 7 Schlaufen auf die Nadel bringen. Und am Ende der Reihe 3 Luftmaschen, in den letzten Bogen eine feste Masche und insgesamt wieder 4 Schlaufen auf die Nadel bringen. Nadel rausziehen, 3 Luftmaschen und eine feste Masche in die dritte Masche von unten gezählt. Und dann kommen wir zur letzten Reihe, wo wir die Fächer vollenden. Eine Luftmasche, eine feste Masche in die erste Masche und dann direkt die Schlaufen abhäkeln. Erste Schlaufe, eine feste Masche, zweite Schlaufe, eine feste Masche und die dritte Schlaufe, eine feste Masche. Rüber zur nächsten Gruppe. Die ersten 3 Schlaufen jeweils mit einer festen Masche fixieren, 3 Luftmaschen und die letzten 3 Schlaufen mit jeweils einer festen Masche fixieren. Rüber zur nächsten Gruppe, die ersten 3 Schlaufen, Luftmaschen und die letzten 3 Schlaufen. Und so jetzt wieder die ganze Reihe bis zum Ende. Und bei den letzten 3 Schlaufen, wie am Anfang, alle 3 mit einer festen Masche jeweils abhäkeln und dann den kleinen Bogen in die letzte Masche eine feste Masche. Und dann sollte das Ganze so aussehen. So, und ab hier wiederholt sich dann wieder der Anfang. Reihe 2. Eine
Luftmasche und in die ersten 3 Maschen jeweils eine feste Masche, 3 Luftmaschen und um den Bogen herum in die Mitte 3 feste Maschen, 3 Luftmaschen, nächster Bogen, 3 feste Maschen. Und so wieder bis zum Ende. Und am Ende der Reihe in die letzten 3 Maschen jeweils eine feste Masche. Und nun habt ihr wieder die Basisreihe, um die ersten Bögen zu häkeln. Also nochmal das Wichtige zusammengefasst. Ihr fangt in jeder Reihe immer mit einer festen Masche an, bis auf die Reihe, wo ihr die Bögen nach innen versetzt. Da wird der erste Bogen mit 6 Luftmaschen begonnen. 3 fürs Stäbchen und 3, um mit dem Bogen rüberzukommen. Das ist das Einzige eigentlich, was ihr euch merken müsst, um das Muster dann wieder richtig aufzuteilen und zu verschieben.